Und ich merke, dass die vielen Fehler, die meine Eltern bei meiner Schwester gemacht haben, sich jetzt bei Romeo wiederholen. Und ich bin an allem schuld. No, Bella, du bist nicht schuld. Du bist an gar nicht schuld, Bella. Bella, du bist nur an einem einzigen schuld. Du machst mich zu einem glücklichen Mann. Du bist süß. Aber ich bin alt und dicke. Ich doch auch. Die halbe Nacht lieg ich schon wach und hab den Mut nicht aufgebracht, ihr zu gestehen. Ich hab dein Bild im Traum gesehen und muss gestehen, ja, damals warst du wunderschön. Wo blieb, was reizvoll an dir war? Wo ist dein schönes, volles Auge? Oh, no, no, no. Drei Strähnen nennst du heut Frisur, drei Zentner nennst du heut Figur, Diamo. Seit Jahr und Tag der gleiche Tropf. Ich schau dich an und denke, mein Gott, was ist geschehen? Die Zeit vergeht, ich frage mich, wie soll es für uns beide bloß noch weitergehen? Ich wünsche auf die Zeit zurück, die Stunden voller Glück, du süßes, mieses Stück. Gedanken an einen Kuss von dir, elektrisch voller Gier von dir, macht mich verrückt. Dein Haar, das sieht inzwischen aus, als wüchsen dir Spaghetti aus dem Kopf heraus. Was immer auch geschehen ist, ich liebe dich, so wie du bist, die Amor. Wieder deine Magensachen? Ja, als ob mir da drinnen jemand eine Lagerfeuer macht. Calmati, Popolone. Du musst nur ruhig bleiben. Mensch, ruhig bleiben? Bella, wie soll ich denn dabei nur ruhig bleiben? Und käme ein anderer auf mich zu, ein Typ so wie vor Jahren, du, dann sag ich, no. Was immer auch geschehen ist, ich liebe dich, so wie du bist, Diamo. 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 Bella, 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 mein Leben besteht doch nur noch aus einer einzigen Enttäuschung nach der anderen. Das ist alles, was du kannst, hä? Dich wegen dein Leben bemitleiden. Glaubst du, ich hätte hier besonders viel Spaß? Bella. Bella. Romeo. Wir haben ihn doch lieb, oder? Aber natürlich haben wir ihn noch lieb. Er ist doch unser wunderbarer Romeo. Aber wenn unser Romeo, unser wunderbarer Romeo ist, dann frage ich mich, warum es nur so schwer ist, zum Telefon zu greifen und ihn anzurufen. Keine Ahnung, Guido. Guido, so hast du mich schon lange nicht mehr genannt. Bella, was soll ich nun machen? Keine Ahnung, Guido. Soll ich ihn anrufen? Keine Ahnung, Guido. Keine Ahnung.